So, also hier habe ich jetzt mal vorbereitet die Verkostung. Hier sieht man es auch auf dem Karton. Sapote Mamey, große Sapote, Sweet Seasons Premium. Okay, ja, die sehen auch Premium aus. Also es gibt verschiedene Arten davon, verschiedene Formen. Es gibt runde, längliche, die auch sich ein bisschen vom Geschmack unterscheiden. Ich habe schon ein paar Mal welche gegessen. Hier sieht man schon mal ein bisschen Durchschein, das rote Fruchtfleisch. Diese Frucht ist überreif, in jedem Fall. Und ich öffne mal eine von denen hier. Die haben auch schon Risse drin. Ach, die muss ich gar nicht mal aufschneiden. Und zwar, die kann man hier aufbrechen. Ha. Ja, wie mache ich das jetzt mit dem Handy?